Nicht, dass keine Wolke Deine Wege überschattet. Nicht, dass ein Leben künftig ein Beet voller Rosen sei. Nicht, dass Du niemals bereuen müsstest. Nicht, dass Du niemals Schmerzen empfinden solltest. Nein, das wünsche ich Dir nicht. Mein Wunsch für Dich lautet, dass Du tapfer bist in Stunden der Prüfung, wenn andere Kreuze auf Deine Schultern legen. Wenn Berge zu erklimmen und Klüfte zu überwinden sind, wenn die Hoffnung kaum erschimmert, dass jede Gabe, die Gott Dir schenkt, mit Dir wachse und sie Dir dazu dienen, denen Freude zu schenken, die Dich mögen. Dass Du immer einen Freund hast, der es wert ist, so zu heißen, dem Du vertrauen kannst, der Dir hilft, wenn Du traurig bist, der mit Dir gemeinsam den Stürmen des Alltags trotzt. Und noch etwas wünsche ich Dir, dass Du in jeder Stunde der Freude und des Schmerzens die Nähe Gottes spürst. Das ist mein Wunsch für Dich und für alle, die Dich mögen. Das ist mein Wunsch für Dich, heute und alle Tage.